Wer von uns ist dümmer? Als Weihnachtsquiz. Da sehe ich mich auch drin. Kannst du nicht ein bisschen heben, so richtig herzig? Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meinem Brudi. Hallo, wie heißt du? Cedric. Woo! Und Cedric. bei mir ist eine ganz spezielle Person, und zwar Die Mutter von der Nati. Hey, Mutter! Mutter von der Nati Style, die Coolste, was es gibt auf dem Planet. Weil es mich blendet. Genau, wir machen heute das Video, wo ich wieder mal, oder wir beide, absolut keinen Plan haben, was jetzt wird passieren, weil das Video hat meine Mom geplant und ich glaube, es geht um Weihnachtsfragen, irgendwas. Ja, wir wollen herausfinden, wer von euch zwei ist dümmer. Nice! Ich habe mir Weihnachtsfragen Wer Quality, wer denkt ihr, ist dümmer? überlegt, es ist Weihnachtsquiz und es sind genau 24 Fragen, genau wie Kalendertürli für jeden Tag bis zu der Weihnacht. Wir ganz auf Labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Let's go! Wie heisst der Schmutzli richtig? Wie heißt der Schmutzli richtig? Keine Ahnung, wie heißt der Schmutzli? Ist der Schmutzli? Doch, der hat einen Namen, keine Ahnung. Weiß Der nicht. Name? Der hat einen Namen. Klaus. Keine Ahnung, Fritz. Also ich sage den ersten Teil. Samuel. Knecht. Ruprecht! Knecht Ruprecht! Das ist doch kein Name. Jetzt kommt das hinten dran. Keine Ahnung. Knecht. Bums die Bums. Ja, der Anfang stimmt. Rudli. Radagast. Rudi. Ihr wisst es nicht. Nein. Er heisst Knecht Ruprecht. Noch nie gehört. Digga, wie Knecht blöd sind Ruprecht, sie? noch nie gehört. Ich Schön hab alle Kommentare. Kann das irgendjemand in den Kommentar schreiben, dass man das einfach nicht weiß? Nein, das weiß jeder. Das weiß jeder, Nati. Ganz ehrlich, du, ihr seid einfach nicht ganz die Hellsten, sag ich es mal so. Und nicht in der Allgemeinbildung liegt. Von wem ist da die Rede? Wer ist das Männli? Sag, wer kennt's? Gritti Benz! Oh mein Gott. Das ist, denke ich, Das habe ich nicht gewusst. Das habe ich aber nicht gewusst, Chat. Da bin ich lost gewesen. Keine Ahnung. Gritti Benz. Das ist, denke Gritti Benz. Hey, aber ist das nicht das Lied, das du erfunden hast? Nein, das ist vom Andrew Bond. Ah. Was haben die Weisen aus dem Morgenland gebracht? Die Weisen aus dem Morgenland. Eichel. Ein Stückchen Brot, ein Croissant und vielleicht noch ein Kaffee Latte oder so. Weihrauch, Myrrhe, Gold. Das weiß ich doch nicht. Gold. Myrrhe und Weihrauch. Ja! Wieso wissen sie das? Der Punkt. Du, Gold, Weihrauch. Du hast zwei gesagt, ich habe eins gesagt. Gut. Welches Getränk ist sehr, sehr, sehr wichtig auf Glühwein. einem Weihnachtsmarkt? Glühwein. Glühwein, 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 Glühwein. Das geht schon am Cedi. Gut. Yes! Ich suche bei fünftens suche ich ein Adjektiv. O du Fröhliche, o du Selige. Jetzt kommt das dritte. Oh du Heilige. O du Fröhliche, o du Selige, Selige. Weihnachtliche. Nein. Oh, du Fröhliche. Irgendetwas Bringende. Oh. Ja, genau. Was bringen? Gnadenbringende. Ja, Cedi, Punkt. Sag's nochmal. Gnadenbringende. Gnadenbringende Weihnachtszeit. Scheiße. Mann. Wem seine Nase leuchtet rot? Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Ja, Der ist unentschieden. Der ist unentschieden. Welchen Beruf hat der Josef gehabt? Zimmermann. Bravo, Cedi! Yes, sir! Kann man so schlecht sein? Beide, glaube Ich glaube, Jesus hat nicht wirklich einen ich. Er ist Beruf Prophet. gehabt, oder schon. Ist jetzt- Ja, ich Ah, denke Mann. so. Welches sind die christlichen Symbolfarben von der Weihnachtszeit? Rot und Grün. Cedi, du bist schnell! Scheiße. Ja, Ey, ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Ich studiere in der Uni Freiburg. Ich studiere für nichts. Ich habe keine Chance! Gell, lass mich mal sein. Welche wichtige Person hat das Jahr am 3. Advent Geburtstag? Fucking Michael Jackson. Michael Jackson. Ich würde sagen, wichtige Person Geburtstag. Ich sage, ich verrate noch etwas. Die Person wird 18 am 3. Sebi! Ja, Cedi! Was für wichtige Person. Für mich bist du wichtig. Ja. Welches Lied hat die Mariah Carey? I don't want a lot for Christmas. All I want All I want for Christmas is you. for Christmas is you. Fuck. Ja, All I Want for Christmas is Falsche You. Hey, hey, hey. Uni FR, ich könnte euch das sparen, Chat. Der Uni FR im Mode könnt ihr euch sparen, weil ich bin hier hinten da, der Kopf füllst drin. Bei welcher Weihnachtsgeschichte gibt es einen bösen Mausekönig? Was? Mausekönig. Ein böser Mausekönig. Oh, wie heißt Böse Musekönig, Digga, was? der Motherfucker? Nein, du sagst nicht. Der Grinch. Mama, nein, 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 nein. Ein König, der eine Maus ist. Böse Musekönig, ich sag einfach mal B, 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 B. Ich kenne keinen. Ja, ein Mausekönig. Ein Mausekönig und der ist ganz böse. Und da ist eine schöne Frau, die sich ganz klein verwandelt und geht in die Welt zum Mausekönig. Ach, eine Frau, die sich klein verwandelt, das ist doch, warte, wie hieß der Film? Wie hieß der Film mit der Katze da, mit der dicken Katze? Das ist so ein geiler Film. Alice im Wunderland. Und dort ist noch jemand anderer und das ist die Haupt. Du bist weit daneben. Weit, Nein, das weit ist es. Ah, Nussknacker. Ja! Alice im Wunderland, ist doch das gewesen, oder nicht? Okay, scheiße. Alice im Wunderland, hä? Ist doch das? Die Geschichte doch nicht. Heute sind wir richtig dumm. Wie hat der Engel geheißen, wo der Maria? Raphael. Gabriel. Gabriel. Aber fast. Wie nennt man die roten Socken in Amerika, die am Schnee? Mistletoe. Nein. Nein, Kaminsocken. Oh mein Gott, das wird man wissen. Wie sehen wir denn? Einfach Socks? Stocking! Ja, aber ja, okay, das habe ich nicht im Chat gelesen, das habe ich nicht selber gewusst. Du darfst einen Anfangsbuchstaben sagen. S. Ja, scheiß Socken. Stock. Fast. Stock Socks. Stockings. Ah, Stockings! Oh mein Gott, ja. gar nicht gewusst. Doch, ich hab Nicht doch. gewusst. Was darf man in England machen, wenn man unter einem Mistelzweig Sich küssen. Ah, du bist einfach viel zu schnell, ich weiß das auch. Eine bekannte Schweizerin, ist eher unter den Teenagern bekannt, heisst die zu Weihnacht Geborene. Nathalie, ich! Hättest du das gewusst, dass ich so heisse? Nein. Nein, aber was hat die Name für eine Bedeutung? What the fuck? Wieso weiss ich das Zeugs alles nicht? Ich habe noch nie etwas von dem Zeugs gehört. Wieso? Christus ist Dritter. Oder? Nein, was? Nein, der geliebte Herrscher heißt Cedric. Wie heisst die Pflanze hinter euch? Orchidee. Weihnachtsstern. Ich hätte keine Ahnung gehabt. Wer hat in der Weihnachtsgeschichte einem Esel Gesellschaft geleistet? Der Schmutzli. In der Weihnachtsgeschichte. In einer Weihnachtsgeschichte. Keine Ahnung von einer Weihnachtsgeschichte. Maria und Josef sind. Ah! Maria und Josef, wer ist noch dabei gewesen? Wer ist noch dabei gewesen? Ina Hirte. Der Hirte. Maria. Jesus! Sie haben doch den Esel parkiert im Stall. Ja. Und wer? Ah, Josef. Nein, wer hat ihm die Gesellschaft geleistet? Das war nochmal ein Tier gewesen. Das Tier! Eso? Nein, nicht, eben nicht ein Eso, sondern es ist noch ein Truthahn. Nein, ich weiß es nicht mehr. Kuh, Ein Kalb. Schaf. Ein Hahn. So, keine Ahnung. Was ist denn für ein Tier gewesen im Stall? Der Esel hat nicht da. Schäfli hat's doch Ross. gehabt. Nein, ich habe Geissen. keine Ahnung. Es ist ein Tier, ein Name, das schon dort war. Sag den Anfangsbuchstaben. Oh. Eule. Ochs! Ochs! Mit dem verarscht, Chat. Ein Ochs war dort gewesen, das weiß ich nicht. Ah, ein Ochs. Ja, ein Ochs. Ich habe noch nie gehört, Ich kann nicht, aber egal. der ist. Was bedeutet Advent? Weihnachtszeit. Also das Wort, was heisst, ist auch mit A. Ah, Advent heisst eigentlich, ja. Zweite Buchstabe. An. Anzündungszeit. Nein, ihr wisst es nicht, ihr seid zu blöd. Also ich sag's euch. Ankunft. Ankunft. Advent. Ja, sicher nicht denken. Ja. Was sind In Among Us tust du ja wegwenden. Candy Canes? Ah, Candy Canes sind da die Zuckerstängel. Die Stangen, Weihnachtsstangen, Schleckstangen, wie heissen die? Candy Canes. Die Stöcke, die Zuckerstöcke Ja. da, die. Zuckerstangen. Genau, Zuckerstangen. Was sind ursprünglich Eben. Christbaumkugeln am Tannenbaum gewesen? Orange Äpfel. Äpfel. Ah, Ich habe Mann. es nachgelesen, also der Baum ist ja, also es hat viele verschiedene Theorien. Also es könnte sein das Zeichen von der Fruchtbarkeit. Frisch gibt's nicht. Äpfel nicht aufgehängt. Schau jetzt, die Zuschauer Äpfel, Tannenbaum rotten hat sich Äpfel Eier ab aufgehängt. gerade. Es juckt keine Sau, mach weiter. Ist gut. Wer verdirbt das Jahr die Weihnachtszeit und die Adventszeit? Corona. Corona. Genau. Boom, alle, boom, Okay. boom, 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 boom. glaub, Ich du hast bin's, schon wieder Tim. gewonnen. Du bist, glaube ich, in jedem Video, wo wir das machen, dümmer. In jedem. Ich habe noch nicht einmal gewonnen, glaube ich. Gewonnen hat. Mit 11 Punkten Nathalie. Ich hab dich genudelt. Ich hab dich rasiert. Ja, okay, das schon. Und selbstverständlich gibt es jetzt noch einen Preis für unsere Siegerin. Und das wäre das da. Ah, ich habe auch gewonnen, Chat, oder? Ich habe hure viele Sachen gewusst, oder? Das Geschenk. Danke. Oha. Darfst du es nehmen? Yeah, Oha. Ich würde es auch. So, ich muss sagen, das war es mit dem Video. Ich habe dich wieder mal absolut rasiert. Und ich hoffe, es hat euch gefallen, das Video. Wenn ja, dann gebt Auf jeden Fall hat es mir gefallen. Nein, es war ein witziges Video gewesen, ein entspanntes Video, lustige Sache gewesen. Also von dem her, da kann man nichts dagegen sagen. Sehr, sehr witzig gewesen. Ich bin nicht ganz der Fivehead gewesen, den ich mir hätte erträumt. Aber voilà, man kann nicht alles haben im Leben. Man kann nicht das Fünfe und das Weckli haben, sage ich jedes Mal. Ja.